M94.5 Frames. Sound of Munich. Du stehst ganz neben dir. Hat dich dein Schwermut schon erfüllt? Wenn die Zweifel nicht erlöschen und dein kaltes Herz dich wieder mal betrügt. Du willst der Stille in die Augen sehen, ringsherum nur Wut und Hass. Wenn dein Schatten dir im Weg steht und doch wer weiß, es wird schon weitergehen. Schau mich an und sag jetzt nichts. Hör mir zu, vergiss mich nicht. Und wenn der laue Wind dich ruft, Tag ein, Tag aus, weißt du, der Sommer kehrt zurück in dein Zuhause. Wenn tristes Grau sich wieder bunt einfärbt und Optimismus dich verzückt, wenn dein Tunnelblick sich weitet, steht da dein kleiner Traum vom großen Glück. Schau mich an und sag jetzt nichts. Hör mir zu, vergiss mich nicht. Und wenn der laue Wind dich ruft, Tag ein, Tag aus, weißt du, der Sommer kehrt zurück in dein Zuhause. Es war so lang, doch Zeiten ändern sich und neuer Mut strahlt ins Gesicht. Wenn die Krise überwindbar scheint, der Himmel klart und du erblickst das Licht. Schau mich an und sag jetzt nichts. Hör mir zu, vergiss mich nicht. Wenn der laue Wind dich ruft, Tag ein, Tag aus, weißt du, der Sommer kehrt zurück in dein Zuhause. Schau mich an und sag jetzt nichts. Hör mir zu, vergiss mich nicht. Und manchmal scheint der Weg so weit, kein Ziel voraus. Kehrt doch der Sommer stets zurück in dein Zuhause. Schön, dass ihr da seid. Funkenflug. Dankeschön, dass wir hier sein dürfen. Hier bei uns beim Sound of Munich bei M94.5. Ihr seid Nora, Amelie, Valentino und Mike.
Und ihr kennt euch teilweise schon ein bisschen länger, teilweise habt ihr euch aber auch über Jam-Sessions hier in München kennengelernt. Und deswegen fragen wir uns ein bisschen, hat diese Stadt euch eigentlich auch einen Anstrich gegeben? Hatten die Jam-Sessions in München einen Einfluss oder hätte das auch jede andere Stadt sein können? Ja, auf jeden Fall. Ich meine, München ist eine ganz, ganz wundervolle Stadt und woanders wäre das so nicht zusammengekommen. Und es gibt ja auch so tolle Communities einfach, wo man sich finden kann. Und genau, da haben sich Amelie und ich zum Beispiel schon vor ganz langer Zeit kennengelernt und seitdem sehr verliebt und sehr viel Musik miteinander gemacht. Genau, und dadurch ist dann auch die Idee entstanden, dass wir auch viel zweistimmig singen und Musik machen und eben Mike und ich haben uns auch wiederum auf einer Jam-Session kennengelernt und irgendwie ist es dann alles so ins Rollen gekommen und ja, Funkenflug ist dabei entstanden, genau. Super cool. Euer Genre bewegt sich ja so ein bisschen zwischen Jazz, Manouche, Swing, Pop und das hat sich auch ein bisschen aus euren Vorlieben zusammengewürfelt. Ihr seid aber auch noch total jung und offen, das hört man auch, wenn man eure EP anhört, da gibt es ganz viel Verschiedenes. Und die Frage ist jetzt so ein bisschen für mich noch, habt ihr noch Visionen oder Träume, auch so genremäßig, wo ihr euch noch hinentwickeln möchtet oder mal was Neues? Definitiv. Wir sind auch gerade dabei, unser kommendes Album zu recorden, das hoffentlich dann nächstes Jahr im ersten Drittel des nächsten Jahres erscheinen wird. Und wir sind jetzt schon experimentieren, was wir vielleicht noch ein bisschen noch ins Rezept mit reinmischen können an neuen Ideen, Stilistiken, Zutaten, Gewürzen, was auch immer. Also ich glaube, da ist noch einiges machbar und wir freuen uns total drauf. Da sind wir super gespannt. Ein Album erwartet uns. Wer jetzt aber in eure EP schon mal reinhört, der hört vor allem, dass sie besonders professionell produziert klingt. Also das ist wirklich der Wahnsinn für so eine junge Band. Dieses Jahr habt ihr aber auch noch einige Konzerte auf dem Plan stehen. Und deswegen die Frage, bereitet ihr euch anders auf Live-Auftritte vor? Das ist ja ein bisschen was anderes, als jetzt im Studio zu stehen. Wie probt ihr dafür? Also da kann ich auch gerne was dazu sagen. Wir sind primär eine Live-Band tatsächlich. Also seitdem wir angefangen haben, haben wir immer regelmäßig live gespielt und die Studioaufnahmen kamen tatsächlich später. Und wir spielen auch nur akustische Instrumente. Das heißt, unser Setup ist relativ einfach zu mischen und nicht so krass anders wie zum Beispiel Unplugged, also wenn man ohne Verstärkung oder irgendwas spielt. Wir machen, glaube ich, wie die meisten Bands auf dieser Welt, wir proben regelmäßig, mindestens einmal die Woche versuchen wir. Wir singen uns vor dem Gig ein, dass wir uns, ja, wir finden 10 Minuten vielleicht für uns alle und dann, ja, eventuell klären wir ein paar Fragen mit dem Tontechniker, was natürlich immer so selbstverständlich ist. Genau, und ja, das ist ein bisschen unser Geheimrezept, würde ich sagen. Vielleicht auch nicht so geheim, wer weiß. Und wir haben uns alle schrecklich lieb. Das ist, glaube ich, noch unser Rezept, ja, das dazu gehört. Ein gutes Geheimrezept. Wenn man denn jetzt herausfinden möchte, wo eure Konzerte stattfinden, wo kann man da nachschauen? Es gibt verschiedene Wege. Also wir haben so diese klassischen Social-Media-Kanäle. Instagram ist eigentlich das, was wir als Hauptkanal benutzen. Aber wir haben auch eine Webseite, funkenflugmusik.de. Da finden sich alle Live-Dates, Infos zur Band, auch nochmal alle Links, die wir haben und so weiter. Also da findet sich alles. Vielen, vielen lieben Dank. Danke, dass ihr da seid. Ihr spielt jetzt noch einen letzten Song für uns. Welcher ist das denn? Ja, das ist das Lied Gift und dabei geht es um Menschen, die wir am besten aus unserem Leben eigentlich eliminieren sollten oder irgendwann realisieren, dass vielleicht es toxische Beziehungen gibt und ja, ohne die es uns eventuell besser geht und man sich eher auf positive Momente und Menschen konzentrieren sollte. Und das Lied Gift, ja, ist daraus entstanden, einfach aus der Realisierung, dass es auch mal okay ist, Leute aus seinem Leben zu streichen, wenn man merkt, es tut einem selber nicht gut. Und ja, einfach so ein bisschen eine Hymne an ja, gute Vibes und gegen toxische Menschen. Dann viel Spaß mit Gift. Hier ist nochmal Funkenflug. Dankeschön.
Du schaust mir ins Gesicht, dein Mund lacht, doch deine Augen sind kalt. Du denkst, dass du Macht über mich hast, doch da liegst du falsch, da liegst du falsch. Ich kenne dein Spiel, deine Manipulation, denkst, ich bin wie eine Figur, die du von A nach B auf deinem Schachbrett bewegst. Doch ich muss dir Folgendes gestehen, Schätzchen, du unterschätzt mich. Deine giftigen Worte treffen mich nicht. Habe endlich verstanden, dass es mich nicht betrifft und du dir selbst nur schadest. Fick dich. Muss zugeben, habe es lange nicht kapiert, mich für dich hingegeben und kapituliert bei deinem Charme, deinen großen Ambitionen und der Kunst, dich regelmäßig selbst zu loben. Doch irgendwann nahm ich die Brille ab, die ein falsches Bild von dir übertragen hat. Jetzt sehe ich klar, ziehe Schlüsse für mich und jetzt lache ich in dein Gesicht. Schätzchen, du unterschätzt mich. Deine giftigen Worte treffen mich nicht. Habe endlich verstanden, dass es mich nicht betrifft und du dir selbst nur schadest. Fick dich. Ich wünsche dir das Beste. Warum sollte ich nicht? Ich hoffe nur, dass du nicht selbst an dir zerbrichst. Ich wünsche dir das Beste, doch ich muss dir ehrlich sagen, gefällt mir mein Leben so viel besser ohne dich. Schätzchen, du unterschätzt mich. Deine giftigen Worte treffen mich nicht. Habe endlich verstanden, dass es mich nicht betrifft und du dir selbst nur schadest. Schätzchen, du unterschätzt mich. Deine giftigen Worte treffen mich nicht. Habe endlich verstanden, dass es mich nicht betrifft und du dir selbst nur schadest. Und jetzt alle! Dankeschön.